Guten Morgen und herzlich willkommen zu einer neuen Podcast-Folge von mir. Leider ein bisschen verspätet, es tut mir leid. Aber ich bin ehrlich mit euch, ich bin so richtig am Struggle gewesen, über was ich reden soll. Weil irgendwie, keine Ahnung, wenn ich eine Podcast-Folge so plane, dann überlege ich mir ja meistens, also eigentlich immer ein gewisses Thema und mache mir dann so ein bisschen Gedanken dazu, was ich in dieser Podcast-Folge sagen könnte. Und ich bin jetzt irgendwie die ganze Zeit am Überlegen gewesen, gestern den ganzen Tag, ich habe gestern eigentlich am Nachmittag frei gehabt, ich habe mir vorgenommen, den Podcast noch zu machen. Und ich habe es einfach nicht geschafft. Ich bin nachher um 1 in der Nacht noch am Überlegen gewesen, was ich jetzt machen soll, bis ich am Schluss so war, nein, Alter, ich schaffe es nicht mehr. Und ich habe mich jetzt einfach dazu entschieden, zum einfach eine Podcast-Folge machen, wo ich einfach so ein bisschen labere, besser als kein Podcast. Und ich glaube, also ich weiss, dass es auch viele da draussen gibt, die es auch fühlen, wenn ich einfach mal labere, ohne jetzt irgendwie groß zu planen. Meistens entsteht ja gleich irgendwie ein Thema, irgendetwas. Und ich habe jetzt einfach gedacht, ich labere mal komplett drauf los. Ich finde, so als Abwechslung ist das eigentlich noch ganz geil. Und eben, wie gesagt, ich glaube, es gibt auch viele von außen, die das fühlen. Aber vielleicht kommt ja nächste Woche wieder ein crazy Thema. Wir wissen es noch nicht. Aber ich bin auch ehrlich, ich habe momentan irgendwie den Kopf so noch etwas anders. Also ich studiere ja und es ist momentan wirklich ein bisschen stressig. Bis jetzt ist es eigentlich immer gegangen, also mit Social Media noch nebenbei. Und jetzt halt, wie sagt man, ziehen es langsam ein bisschen an. Also ich habe jetzt halt wie mehrere Projekte, die ich machen muss. Also für die gar keine Ahnung haben, was ich studiere. Ich studiere ja so richtig, also an der ZHDK, richtig Social Media. Und mein Gott, für die an der Infotag sind, das ist mich mega wunder, könnt ihr mir schreiben und sagen, wie ihr es gefunden habt und so. Ich kann leider nicht dabei sein, aber es nimmt mich wunder, ob ein paar noch gegangen sind. Aber nein, ich kann auch sagen, eben, ich studiere Cast, Audiovisual Media, ist gerade richtig Social Media, basically. Und wir haben halt keine Prüfungen, sondern wir haben das ganze Jahr durch eigentlich Projekte. Und es ist halt wie, dass ich muss anwesend sein, also so 9 to 5 jeden Tag. Also klar, eben, wenn man ein Projekt hat, dann kommt es manchmal ein bisschen drauf an, aber grundsätzlich so. Und es ist jetzt halt wie so, dass wir gerade wie, ich sage mal, 2 Projekte haben. Also eigentlich eins grosses, dass ich jetzt halt wie eine Dokumentation über eine Person mache, wo einfach so ein Porträt. Und es ist eine mega spannende Story. Es geht um jemanden, der seine Schwester verloren hat durch ein Todesdelikt und das ist crazy. Von dem her, ich liebe es, das zu machen. Ich finde es richtig geil, ich freue mich richtig drauf, aber es ist halt so stressig, weil du musst so viel planen und dir überlegen und es steckt so viel dahinter. Ich finde das so krass, wenn du so Dokumentationen schaust, also einfach so auf YouTube oder irgendwie im Fernsehen oder keine Ahnung, dann hast du meistens das Gefühl, ja, ist ja nie so aufwendig wie es in einem Film. Und logisch ist es nicht so aufwendig wie ein Film, aber es ist gleich aufwendiger, als man denkt. Und es steckt so eine Psychologie dahinter, also es ist richtig spannend. Warte, ich muss es euch jetzt erzählen. Ich habe jetzt gestern so eine Lektion gehabt, wo das ganze Psychologische, weißt du, so die Tipps so interviewmäßig führen. Es ist richtig, richtig spannend. Also zum Beispiel, ich weiß jetzt nicht, ob ihr schon mal ein Interview führen, aber ich glaube, von der Schule muss das jeder mal machen. Ich weiß allerdings nicht, ob mit Video oder einfach so, um die Informationen zu bekommen, weil wenn du nur die Informationen willst, bekommst du ja scheißegal. So. Aber zum Beispiel gibt es nur schon Tipps, wie du das Vertrauen kannst gewinnen, so auf richtig manipulative Art. Also so, wir haben zum Beispiel darüber geredet, wenn du ins linke Auge schaust von einer Person, dann vertraut sie dir schneller. Oder wenn du den Kopf so leicht so neigst, dann, dann strahlst du mehr Sympathie aus und die Person baut automatisch schneller das Vertrauen zu dir auf und kann sich schneller öffnen. Und ich finde das so crazy, weil ich muss euch schnell ein paar Sachen erzählen. Ich glaube, das findet ihr sicher auch spannend. Zum Beispiel auch, das habe ich auch einen crazy Tipp gefunden, dass du, wenn du wie die Interviewpartner bist, also du stellst Fragen und du hast vor dir jemanden, wo du nur willst antworten. Also zum Beispiel in meinem Fall muss ich ein Video machen und man hört mich hinter der Kamera nachher im Video nicht. Also mich, der die Fragen stellt. Und es ist meistens mega blöd, weil du dann halt Fragen stellst, und wie geht's dir? Und die Person antwortet dann einfach gut. Und das nur gut kannst du ja nicht reinschneiden. Du willst ja, dass die Person sagt, mir geht's gut. Also dass dieser Satz wie selber anfängt. Und das ist halt mega blöd, wenn du immer musst sagen, jo, kannst du bitte meine Frage in deiner Antwort wiederholen? Also weißt du, so wieder aufgreifen. Und es gibt wie so einen Tipp, dass du das nicht musst sagen. Und das ist so crazy, weil das macht so Sinn, aber ich werde niemals darauf kommen. Und zwar, dass du wie 2 Fragen stellst in einer. Also zum Beispiel, erzähl mir kurz, wie geht es dir
und was hast du heute gemacht? Und dann tust du automatisch antworten, ja, also mir geht's gut und ich bin heute Fußball spielen. Also wie, du tust dann automatisch die Frage aufgreifen, weil du gar nicht kannst nur mit gut antworten. Es wird keinen Sinn machen sonst. Und das habe ich richtig, richtig spannend gefunden. Was haben wir noch gehabt? Dass meine Körperhaltung als die Person, die die Frage stellt, sich mega überträgt auf die Person, die Frage beantwortet. Also sobald ich irgendwie meine Arme verschränke oder irgendwie mal ab und zu wegschaue und immer keine Ahnung, auf den Bildschirm schaue oder auf die Kamera anstatt in mit Augen, dann fühlt sich die Person automatisch unwohler. Und wenn ich wirklich ihr in die Augen schaue, meine Körperhaltung ist auch so ein bisschen offen, so ein bisschen entspannt auf jeden Fall und nicht irgendwie gestresst, dann ist die Person, die die Frage beantwortet, automatisch auch weniger gestresst. Ich finde das so spannend. Ich schwöre, ich liebe meinen Studiengang für das. Einfach, keine Ahnung, ich habe das Gefühl, es ist so voll der perfekte Studiengang. Es ist genau das, was mich interessiert und ich finde es auch so geil. Ich bin so froh, habe ich gewartet, dass ich wirklich meinen Studiengang finde. Jetzt ist mir gerade noch etwas eingefallen. Wenn zum Beispiel eine Person wie soll ich sagen, die Frage Scheiße beantwortet hat, also die ganze Zeit gestockt hat und keine richtigen Sätze gemacht hat und du weißt schon, du kannst die Antwort nicht brauchen, dann wirst du ja meistens sagen, jo, kannst du die Frage noch mal kurz zusammenfassen und noch mal wiederholen. Und das gibt der Person dann meistens ein mega ungutes Gefühl, weil sie das Gefühl hat, oh, ich mache es irgendwie nicht richtig. Also du tust die Person verunsichern. Und stattdessen tust du einfach lieber nichts sagen, weil dann ist so eine Stille. Und dann tut die Person automatisch, ich finde das so krass, automatisch das Ganze, was sie gesagt hat, nochmal zusammenfassen. Das ist menschlich, das machst du einfach automatisch. Und ich finde das so spannend. Also ja, ich könnte jetzt noch viel mehr voll labern. Ich weiß nicht, wie fest das interessiert. Mich halt interessiert es mega, weil ich halt einfach voll in dem ganzen Ding bin. Vielleicht hat es euch jetzt auch absolut nicht interessiert. Aber falls ihr mal irgendwann in eurem Leben ein Interview macht, sowohl als die Person, die die Fragen stellt, als auch die Person, die die Fragen gestellt bekommt, ist das, glaube ich, mega spannend. So, also ich habe es richtig, richtig spannend gefunden, weil ich halt auch beide Seiten kenne. Also ich habe es schon oft erlebt, dass ich interviewt worden bin und halt, dass ich auch schon Interviews gegeben habe. Und ja, darum obviously, ist für mich spannend. Aber nein, ich will jetzt nicht die ganze Zeit voll labern von meinem Studiengang. Ich habe einfach gedacht, vielleicht so einen kleinen Einblick. Und das sind wirklich so ein paar Facts, die ich richtig spannend gefunden habe. Weißt du, so allgemein so das Psychologische dahinter. Es gibt ja ganze Psychologie hinter allem und ich finde das so spannend einfach. Aber ja, ich habe eigentlich gedacht, dass ich am Anfang, ich weiß nicht, wenn ich die Podcast-Folge auflade, ich hoffe heute. Heute ist der 1. Dezember, Freunde. Und ich so, ich weiß nicht, ich bin so richtig, ich weiß nicht, letztes Jahr bin ich so gar nicht in Weihnachtsmut gewesen, oder erst wirklich, wo Weihnachten war. Gut, ich muss halt sagen, ich bin auch wirklich richtig im Stress gewesen. Also ich mache ja YouTube und ich habe letztes Jahr daily YouTube-Videos gemacht. Krank. Oh, jetzt läutet es gerade. Vielleicht ist im Chance ein Tisch da. Er hat sich einen Schreibtisch bestellt. Ich hoffe, es ist ein... Und der arme Sieg, jetzt kann er nicht mal, wenn er reinkommt, kann er nicht mal da reinkommen und den Tisch aufstellen, weil ich eine Podcast-Folge aufnehmen bin. Ups. Egal. Ich muss nachher schon rufen. Weil er hat gestern schon... es hat zweimal geläutet und er hat sich so gefreut und ist runtergerannt und es war zweimal nicht der Fall gewesen. Das erste Mal ist ein Päckchen für mich gekommen. Das ist mein Kalender, den öffnen wir jetzt nachher. Und das zweite Mal war einfach irgendwie ein Pizzalieferant, der bei den Nachbarn Pizza geliefert hat. RIP. Aber ja, wo bin ich jetzt gewesen? Eben mit Weihnachten. Ich bin halt letztes Jahr habe ich Daily YouTube-Videos gemacht. Ich war so im Stress gewesen und ich hatte gar keine Zeit gehabt, um mich wirklich in den Weihnachtsmut zu begeben, sage ich mal. Auch wenn ich die Weihnachtsvideos gedreht habe und so. Aber ich weiß nicht, irgendwie, obwohl ich das Jahr, ich sage, okay, nein, ich bin eben schon auch gestresst, aber irgendwie, ich nehme so voll die Zeit, zum wirklich in den Weihnachtsmut kommen. Ich bin schon jetzt richtig hardcore am Weihnachtslieder hören. Ich habe da hinten, für die das Video schauen, einen Weihnachtsbaum gekauft. Und ich schwöre es euch, wenn ihr das erste Mal auszieht, das Feeling, das ist insane. Also das ist wirklich... Es ist sowas anderes, wenn du daheim wohnst und deine Mom oder irgendjemand zu Hause und den Christbaum so ein bisschen einrichten oder du hilfst vielleicht. Aber wenn du das selber in die Hand nimmst, also ich muss an dieser Stelle kurz sagen, es ist ein Fake-Baum, also so ein Plastikbaum. Irgendwie habe ich gedacht, macht es mehr Sinn also ja, vielleicht macht es absolut keinen Sinn. Aber ich habe keine Lust gehabt, dass da alles voller Nadeln ist und dass der nachher fortgerührt wird. Und es ist einfach anstrengend und der kann man einfach wieder in den Estrich tun und das nächste Jahr wiederholen und keine Ahnung, will ich jetzt für den Rest von meinem Leben haben. Nein, ich weiß nicht, aber irgendwie habe ich es irgendwie so ein bisschen simpler gefunden.
Auf jeden Fall, ich wollte sagen, ich habe den so gekauft mit Weihnachtskugeln zusammen und ich habe Kevin allein zu Hause am Fernsehen geschaut und habe den Weihnachtsbaum eingerichtet und ich sage euch, es war so ein Vibe gewesen. Also macht das bitte auch, wenn ihr irgendwie ausgezogen sind, schaut einen Weihnachtsfilm und dann in dieser Zeit eure Dekoration einrichten, das bringt einem so einen Weihnachtsmut und das gibt mir so Kindheitserinnerungen, ich weiß nicht, das ist einfach, für mich ist Weihnachten, als Kind ist Weihnachten halt so als Kind so intensiv gewesen. Also das ist so, man hat so sich so darauf gefreut und ist so hart in diesem Weihnachtsmut gewesen, mit Weihnachtsliedern, man ist rausgegangen in den Schnee, wenn es Schnee hat. Zwar gestern hat es richtig fett geschneit, das habe ich verdammt geil gefunden. Oder auch sonst mit dem Weihnachtskalender und dann eine Wunschliste machen. Und ich weiß nicht, für mich ist Weihnachten als Kind, ich habe das so schön in Erinnerung und auch an Weihnachten selber, wir haben halt immer mit meinen Grosseltern gefeiert und dann ist mir dort so die Stege raufgekommen und es hat so einen riesigen Weihnachtsbaum gehabt, mein Götti war am Klavier, am Weihnachtslieder spielen und es war einfach dunkel und die Kerzen haben geleuchtet und es hat so Schoki am Weihnachtsbaum gehabt. Es ist einfach, ich weiß nicht, es ist so ein geiler Vibe gewesen und als Kind ist das so nice gewesen. Ich freue mich gerade an dieser Stelle mega, wenn ich selber wieder Kind habe, weil ich will dann auch so ein richtiges dass Weihnachten so richtig geil in Erinnerung einfach ist. Und ich freue mich irgendwie schon so, zu meinen Kindern so einen Kalender machen. Ich glaube, ich bin dann voll die Mom, die so voll Weihnachten richtig, dort gebe ich einen richtigen Gas, um die gute Mutter zu sein. Nein, ich weiß nicht, irgendwie finde ich das voll sad, dass wenn man so erwachsen wird, dass man dann irgendwie, also ich habe das Gefühl, es gibt mega viel, wo Weihnachten halt irgendwie mit negativen Gefühlen verbindet. Gut, ich glaube, es kommt natürlich auch darauf an, eben wie du Weihnachten verbindest, wenn es halt das Familienfest ist und so und das Vergleichen. Ja, aber ich habe das Gefühl, allgemein, sobald man erwachsen wird, dann kann man das Gefühl, wie man es als Kind hatte, nie so mehr richtig nie so spüren. Und irgendwie, also ich habe das Gefühl, wenn ich dann wieder Kind habe, dann kann ich das wieder mehr. Und ich freue mich richtig auf den Moment. Und dann kommt das Sammy Klaus und I don't know, irgendwie einfach ich freue mich richtig auf den Moment. Aber ich wollte eigentlich sagen, eigentlich haben der Can und ich uns jedes Jahr, seit wir uns kennen, seit jetzt 5 Jahren, kennen wir schon, ja, scheißegal, haben wir jedes Jahr unseren Weihnachtskalender gemacht. Und jetzt wäre eigentlich das 5. Mal dran. Aber ich sage euch, wir sind beide irgendwie so im Stress. Zum einen mit so Wohnungseinrichtung und allem. Ich mit Studium und Social Media. Also ich habe irgendwie gar keinen Kopf dafür gehabt und er auch nicht. Und jetzt haben wir wie dieses Jahr gesagt, lass einfach einen Kalender aussuchen. Und es ist irgendwie cool, wenn wir jetzt zusammen wohnen, dann können wir den dann zusammen öffnen und so. An dieser Stelle passt es absolut gar nicht, weil ich werde jetzt selber mit euch öffnen. Aber ich kann mir jetzt... ich werde mich so auslachen. Also zum einen, mega cute, meine Eltern haben mir einen Adventskalender geschenkt. Das ist so ein Off-Maltini Adventskalender. Und der andere, ich weiß nicht, ich habe noch nie irgendwie so einen Kalender gehabt, weißt, so mit Make-up drin oder mit Schmuck, also so ein teurerer Kalender, habe ich noch nie gehabt. Also wenn ich einen gekauften Kalender hatte, dann eben so vom Volk der 2-Stutz-Kalender oder irgendwie, ich glaube das krasseste, was ich mal hatte, sonst war ein M&M-Kalender. Irgendwie so. Sonst habe ich wirklich immer selber gemacht, die entweder vom Can oder von meiner Mom gehabt. Und irgendwie habe ich das auch, also ich finde es eigentlich viel geiler, so persönliche Kalender. Aber wenn so bei anderen so richtig crazy Make-up-Kalender, ich habe mir gedacht, eigentlich will ich das mal ausprobieren. Und dann bin ich so schauen und ich habe irgendwie keinen passenden gefunden. Ich habe dann bei Make-up dann irgendwie so, keine Ahnung, ich habe mir dann gedacht, ich habe eigentlich keine Lust, nachher so viele Make-up-Sachen zu haben, die ich nachher gar nicht brauche oder die ich gar nicht geil finde. So. Und bei Schmuck genauso. Dann habe ich nachher... Also ich habe momentan lieber echt Silberschmuck und dafür wenig als viel Schmuck, wo nachher, ja, keine Ahnung, sich verfärbt oder kaputt geht, rostet. Whatever. So. Und ich bin jetzt allgemein jetzt ein Mensch, der mega krass viel Schmuck trägt. Darum, ja, es hat irgendwie alles nicht so gepasst und ich bin irgendwie so... habe nicht gewusst, was ich jetzt nehmen soll. Und auf jeden Fall habe ich... ich habe einen richtig geilen Kalender gefunden, ich sage euch. Okay, es ist ein bisschen unangenehm jetzt, aber es ist einfach geil. Also, ich habe wie soll ich das jetzt sagen? Einen Bodykalender gekauft. Also, mit Bodykugeln für Kinder. Okay, ich kann mir absolut nicht vorstellen. Aber es ist so geil. Es hat so weißt du, Knusper, wie sagt man das? Knister,
Pulver und man kann Badwanne verfärben und Badebomben und Farbe und also richtig geil. Ich sehe, ich bin allgemein sehr nostalgischer Mensch, was meine Kindheit angeht. Und als Kind habe ich das so richtig geil gefunden, wenn es so Knister-Dings gegeben hat und du bist so baden oder so. Und ich habe mir das jetzt wieder ermöglicht. Ich habe mir jetzt den Kalender geholt. Und ich bin jetzt richtig gespannt, was da drin ist. Aber ich würde sagen, wir machen zuerst mal schnell den Off-Maltine-Kalender auf. Okay, also, wo ist die Nummer 1? Hier. Für die auch den Kalender haben und noch nicht aufgemacht haben, I'm sorry, ich spoilere jetzt schnell. Shit, ich bringe es nicht mit einer Hand auf. No! Also auf Maltine Herzli. So. Für die, die es wieder schauen. So ein kleines Mini-Herzli. Es sieht auch aus wie so die roten, kleinen Herzli, die man kaufen kann, einfach mit auf Maltine. Sehr cute! Das mag ich auf jeden Fall. Und jetzt kommen wir zum Grossen. Ich bin so gespannt, was da drin ist. Vor allem, ich will ja nicht jeden Tag baden. Ich glaube, ich werde mir so einmal eine Badwanne machen und fett einfach alles ausprobieren. Es hat irgendwo eben auch noch so einen Vulkan drin und ich bin richtig gespannt auf den. Ja, wie bringe ich das jetzt raus? So. Oh je, da hat es ja hinten sogar noch so ein Rätsel. Also so ein Labyrinth. Oben dran steht, super, hast du toll gemacht, hier ist die Lesung. Aha. Shit, ich habe falsche Seite. Was ist denn das? Wie kommt Freddy Feuernase zum Frolumbus? Kannst du den richtigen Weg finden? Boah, das mache ich jetzt jeden Tag. Das ist ja hure geil. Oh Mann, ich lieb's. Ich liebe so Kinderkalender. Das macht mich glücklich. Aber ja, warte, wir machen jetzt schnell das auf. Wo machen wir das auf? Da. Ich habe das Gefühl, das ist etwas, was du immer brauchen kannst. Oh, das ist voll klein für so einen riesigen Karton. Was ist das? Glitzer-Badesalz, Lichtkristall. Reinigt mild, pflegt die Haut mit... bla bla bla. Färbt das Wasser blau. Ab 2 Jahren. Ich schwöre, so Sachen machen mich so glücklich. Das ist so geil. Ich habe jetzt gerade richtig Lust zum Baden. Klimaneutral, super. Hure geil, Mann. Aber wieso Lichtkristall? Egal. Aber sehr geil, sehr nice. Macht mich sehr happy. Ich kann ja mal in die Kommentare schreiben, ob ihr einen Kalender habt. Wenn ja, was ihr heute drin habt. Ja. Und jetzt bin ich eigentlich mega gespannt, ob der Can, ob sein Schreibtisch angekommen ist. Can? Kannst du mal schnell kommen? Komm mal schnell. Das ist mich so wunder. Ich hoffe ja. Hey, kommt er nicht? Hallo? Can? Mach mal schnell auf. Ist dein Kalender angekommen? Nicht dein Kalender. Ist dein Schreibtisch angekommen? Was war das? Die Uhr und das Bild. Aber das ist auch gut. Oh, okay. Ja, okay. Ja. Ja, das Ding ist, wir sind gerade so viel immer am Stellen. Jetzt haben wir in dem Fall die Küchenuhr ist angekommen und das Bild für die Küche. Stimmt, das kommt ja innen mega viel an. Aber ja, also wir sind im Fall schon mittlerweile recht weit, würde ich sagen, was so Wohnung anbelangt. Also man kann auf jeden Fall gut drin wohnen. Ausser unser Essbereich, der ist wirklich ganz, ganz schlimm. Also wir haben dort es ist voller Kartons. Wir haben so einen Stapel an Kartons, also leere Kartons, weil halt alles drin war, wo wirklich fast bis zu der Decke hochgeht. Also eigentlich hätte einfach gefühlt, das, was die Weihnachtsbaum sein können. Nein, also ich glaube, es ist eine richtige Erleichterung, wenn wir das mal entsorgen können. Und wenn dort einfach mal alles so ein bisschen freier ist, weil es hat hinten dran ein mega schönes Fenster, so, wo man rausschauen kann. Und jetzt, es ist irgendwie einfach so unser Abstellraum geworden. Ja, und vor allem, irgendwie ist es schlimm, eigentlich ist ein Esstisch so essentiell, gerade so für Gäste. Und mit jedem, den ich rede, der mich anspricht auf die Wohnung, bin ich so, ja, ich lade den auch mal ein. Also wirklich, ich habe irgendwie schon 50 Leute auf der Liste, die ich mal einladen muss. Also von Grosseltern, Götti, Geschwister, Friends. Ich habe auch schon allen gefühlt erzählt, dass ich mal eine Einwegsparty mache. Keine Ahnung, ob die irgendwann wird stattfinden. Aber ich glaube, einen Esstisch müssen wir wirklich zuerst mal haben, bevor wir das alles machen können. Ja, ich bin richtig gespannt, wie das dann wird. Aber wir haben jetzt auf jeden Fall schon ein paar Sachen neu. Unser Kleiderständer ist endlich mal angekommen. Das ist wirklich Pain. Ich sage, ein Kleiderständer ist so wichtig, weil du musst, also du machst sonst mit deiner Jacke, du musst sie einfach entweder auf den Boden schmeißen, wir haben so ein kleines Bänkchen. Es ist einfach mühsam. Ein Kleiderständer ist so wichtig. Du kommst einfach heim und kannst deine Jacke aufhängen. Und das ist wirklich, seit wir da jetzt haben, seit 2 Tagen, ist die Welt einfach besser. Und wir haben jetzt auch endlich
Also es ist nicht ein Schrank, aber es ist so Kommode-Schrank-Mischung für unsere Kleider. Und vorher haben wir alle Kleider immer so in so Boxen gehabt, ich noch einen halben Koffer. Und das ist so mühsam, du hast schon keine Lust, um dich am Morgen ready zu machen. Und jetzt haben wir endlich unser Zeug, alles schön eingerichtet und es sieht einfach clean aus und ich liebe es. Voll. Aber also ja, wir müssen auf jeden Fall noch ein paar Sachen kaufen. Eben Esstisch müssen wir noch kaufen, Couch. Also ich hocke eigentlich gerade auf einer Couch, aber die ist so minimal klein. Also wenn ich jetzt da so chille, dann kann niemand mehr auf die Couch. Und ja, das ist das Ding. Und sonst Fernsehmöbel, eben Schreibtisch und sonst noch Gestell da rein. Da wird sich auch noch ein paar Dinge verändern. Aber ich würde auf jeden Fall, wenn alles komplett fertig ist, einfach mal eine Roomtour machen, euch so ein bisschen mitnehmen, euch zeigen und so ein bisschen erklären. Also am geilsten finde ich bis jetzt die Küche. Die ist wirklich maximal. Oh, ich liebe unsere Küche. Wir haben sie so schön eingerichtet. Ich freue mich so richtig, um die euch zu zeigen und so. Voll. Also wenn alles mal fertig ist, hoffentlich ja, noch in dem, ja okay, in diesem Jahr vielleicht nicht mehr. Aber einfach auf jeden Fall bald und nicht erst in 10 Jahren. Oder wenn wir erst ausziehen, sondern ja, ich bin richtig hyped und das ist ja jetzt noch cool. Also ich rate euch einfach wirklich an, wenn ihr auszieht, kauft nicht alles auf einmal. Also mir haben mega viele Leute eben so gesagt von ja, lieber den Geld sparen, als auf einmal kaufen und können leben. Und ich und der Can, wir fühlen das mega, dass es sowieso ein Projekt ist. Und jedes Mal, wenn du dir etwas Neues hast, ist so ein geiles Gefühl. Einfach, weil du so einen Schritt weiter bist am Ziel. Und wenn du das Ziel von Anfang an hast, dann bist du so, ja, eigentlich hätte man im Nachhinein das können besser machen und das. Und so ist irgendwie so wie ein Puzzle. Und jedes Mal kommt ein Teil mehr dazu. Und es macht richtig süchtig. Du fängst so an, shoppen und schauen und auf einen Links schicken. Und man geht, das wäre cool und das und so und Einrichtung, bla. Und dann gehst du wieder in die Ikea und siehst etwas Neues. Also irgendwie, es ist richtig ein Hobby geworden langsam von uns. Darum voll, richtig, richtig geil. Ja, und jetzt eben gestern, jetzt haben wir, ist das schon nächste Woche? Mein Bruder und Begleitung eingeladen. Das sind, glaube ich, unsere ersten richtigen Gäste. Also klar sind sonst ein paar Leute so da gewesen, aber jetzt nicht so auf besuchmäßig. Und wir haben dann richtig gesagt, wir dann Raclette essen, Spiele machen. Und es ist so weird, wie sich das so verändert, dass ich ausgezogen bin mit dem Can und jetzt einfach mein Bruder auf Besuch kommt. So wirklich wie so erwachsene Menschen. Das ist so weird. Das ist so weird. Aber es ist auch so ein bisschen lustig. Es ist auch so ein bisschen cool. Irgendwie ist das Gefühl, die Art von Erwachsensein fühlt sich ein bisschen cool an, aber auch so ein bisschen weird. Weil mein Bruder, keine Ahnung, wir haben ja vorher zusammen gewohnt. Wir haben ein gutes Verhältnis und so. So das Ding von, du kommst bei uns auf Besuch, wir kochen und dann reden wir über unseren Alltag. Das ist auch weird. Es ist so komisch, dass wir einfach alle erwachsen werden. What the fuck? Ja. Ich habe eigentlich jetzt noch so ein paar Themen aufgeschrieben, weil ich denke, da könnte ich noch drüber reden. Was habe ich jetzt aufgeschrieben? Ich muss jetzt mal schauen. Ich habe gar nicht so viel zu erzählen eigentlich. Also, was habe ich noch gesagt? Ich war jetzt letztes Jahr am Rin-Konzert. Das war easy nice. Also, wann ist das letzte? Gestern? Oder vorgestern schon? Vorgestern? Shit, das ist schon viel zu lange her. Das ist actually auch der Grund, warum ich meine Podcast-Folge nicht pünktlich aufgeladen habe. Also ja, okay, der Grund ist übertrieben. Ich bin der Grund. Aber irgendwie habe ich... Also eigentlich tue ich immer meine Podcast-Folge am Dienstag aufnehmen. Aber irgendwie habe ich dann gedacht... Also weißt, ich lade sie am Mittwoch am Abend um 00 auf. Und ich habe dann gedacht, ja, Mittwoch lange auch noch. Und irgendwie habe ich voll vercheckt, dass das Ring-Konzert ist. Wir haben also ein bisschen was getrunken. Dann bin ich heimgekommen. Irgendwie um 1 haben wir noch Hunger gehabt. Haben 30 Gas in mir gekocht. Und dann bin ich einfach pennen. Und ich habe absolut vergessen, dass ich meine Podcast-Folgen aufgenommen habe. Das ist mir noch nie passiert. Weil ich habe sonst immer im Hinterkopf, dass ich meine Podcast-Folgen aufnehmen muss und dass ich es einfach vergessen habe. Das ist richtig strange. Da merkt man eben, dass ich mit dem Kopf komplett noch etwas anderes bin, weil halt der Alltagsstress und Projekt und so. Ah ja, das habe ich auch nicht erzählt. Ich habe ein anderes Projekt. Ich muss bis am Samstag, bis morgen, shit, das ist am Morgen, muss ich eine Reportage schreiben, bis journalistisches Texte schreiben. Das ist das Fach, das ich habe. Und ich habe keine Ahnung, ich weiß nicht mehr über das Thema, über was ich will schreiben. Und ich muss die morgen abgeben. Und ich habe auch heute absolut keine Zeit, weil ich habe bis am 8. Uhr habe ich Schule. Genau, sehr geil, lieben wir. Und ich muss das irgendwie noch machen. Und ich gehe morgen noch auf Genf. Ah ja, das ist auch noch cute. Ich erzähle auch immer von meinen Lyon-Friends, oder? Das wissen wir langsam. Und einer wohnt in Genf. Jetzt gehen wir auf Genf Weihnachten feiern, wieder mit unseren Weihnachtsbullis. Jetzt haben wir so Wichteln
ja, so ein bisschen Wichtel, wie sagen wir, einfach uns gewichtelt. Und jetzt müssen wir fürs Geschenk schauen. Ich weiß eigentlich nicht, irgendwie finde ich es voll die geile Idee. Ich hatte so eine richtig geile Idee gehabt. Ich weiß aber nicht, ob die Person das wird schauen, die Podcast-Folge, aber ich glaube es nicht. Ich glaube nicht. Ich hoffe es nicht. Falls schon, falls du auf meiner Lyon-Gang bist, jetzt einfach schnell Ohren zu heben. Nein. Es gibt jemanden in unserer Gruppe, der richtig... Also ich habe immer meine alte Kamera dabei und die Person findet es richtig nice. Also ist immer, will auch Kamera haben und Bilder machen und ist richtig fasziniert. Und ich habe jetzt vor dieser Person auch so eine Digitalkamera gekauft, weil die sind immer so teuer, die kosten meistens so 30 Stutz, so Occasion. Und I don't know, ich habe die ganze Zeit überlegt, was ich dieser Person schenke. Und es ist so, damn, so ein Geistesblitz gekommen. Und ja, ich hoffe jetzt, dass ich das noch schaffe. Ich muss eigentlich, es ist jetzt 20 vor 11 Uhr. Und ich muss jetzt langsam stressen, weil ich die noch holen nachher irgendwo in der Brocki. Aber ja, genau, dann gehen wir auf Genf und feiern zusammen Weihnachten, gehen nachher einen Ausgang und so. Und darum, also ich muss halt schon, am 5 Uhr bin ich schon in Genf. Zwar, ich kann sie eigentlich auf dem Weg noch schreiben, aber es ist eigentlich verdammt dumm, weil ich muss sie dann fertig gehen. Also ich weiss nicht genau, wenn ich das machen werde. Ich weiss es wirklich nicht. Es ist eigentlich voll dumm, dass ich das nicht früher angefangen habe. Aber wir haben dann nur so 2 Wochen Zeit gehabt. Aber ja, mal gucken. Aber ich glaube, es sind nur so 2500 Zeichen. Ich glaube, ist das so eine Seite? Ich weiß es nicht. Ich hoffe, ich schaffe es irgendwie. Wir werden sehen. Aber Rin-Konzert war eben ja vorgestern gewesen. Für die Rin nicht kennen, Deutschrapper. Eigentlich mega geil. Aber es ist so komisch, weil im 2021, haben wir die Tickets gelöst. Und dann, also fürs 22. Also Februar 2022 und ich bin halt voll in dieser Szene gewesen. Ich habe Rin übel gefühlt, ich habe den die ganze Zeit gehört. Ich bin richtig hyped auf dieses Konzert und dann ist es verschoben worden auf, ich glaube irgendwie Ende 22 im November und dann ist es nochmal verschoben worden auf jetzt im November 23. Also wirklich, es ist die ganze Zeit verschoben worden und ich bin mittlerweile so nicht mehr im Rin-Fieber oder wie sagt man das? Also ich höre gar kein Deutschrap mehr eigentlich. Also was heisst gar nicht mehr? Also praktisch nicht mehr. Ich bin so viel mehr im französisch-Rap-Film oder sonst irgendwie. Aber ja, darum ist es irgendwie so, ja okay, wir gehen ja gleich noch, weil wir haben sie ja mal gezahlt gehabt. Und du bist dann so dort und sagst so, oh mein Gott, ja, das habe ich mal gefühlt gehabt. Aber es ist halt nicht mehr das Gleiche. Ich glaube, ich hätte so viel mehr appreciated, wenn es so von einem Jahr gewesen wäre. Das war ein bisschen schade gewesen. Aber sonst habe ich es eigentlich ultra nice gefunden. Ich bin so mit ein paar Gimmi-Leuten gegangen und die wieder gesehen und so ein bisschen abgehen. Ist sehr geil gewesen. Aber halt, ich glaube, vor einem Jahr wäre es noch viel kranker gewesen. Voll. Und was soll ich jetzt erzählen? Ich war noch in Davos mit dem Can letztes Wochenende. Das war auch sehr schön. Es hat richtig Schnee gehabt. Wir sind so ein bisschen wellnessen. Eigentlich voll stupid, weil wir sind mit einer Kooperation dorthin gegangen, wellnessen. Und irgendwie haben wir voll nicht überlegt, dass wir noch Skifahren können. Das heisst, wir waren auch dort nur am Wellnessen gewesen. Und es, ja, keine Ahnung. Irgendwie, du gehst ja meistens so am Abend wellnessen. Und jetzt halt den ganzen Tag. Darum hätten wir das ein bisschen schlauer machen können. Aber es war schlussendlich mega, mega schön gewesen. Eigentlich habe ich euch das erzählt. Eigentlich wäre der Plan gewesen, dass ich am Samstag noch Paragliden wäre. Auch von der Kooperation aus, ist mit Smartbox. Und es ist so eine coole Möglichkeit. Also gut, ich muss allgemein sagen, es ist eine mega coole Möglichkeit. Und ich weiss nicht, das ist jetzt eine Frage an euch. Wenn ihr die Möglichkeit hättet, dass euch jemand fragt, yo, du kannst gratis Paragliden, würde das machen? Weil die schon Bock haben, das machen und sogar über Geld zahlen, die würden das safe ja sagen. Aber ich bin so ein Mensch, ich habe mega Höhenangst. Und ich hätte das niemals in meinem Leben, glaube ich, gemacht. Oder hätte mir das überlegt. Weil ich einfach eben Höhenangst habe, Fallangst habe. Ich bin nur schon mal mit meinem Ex oh mein Gott, das ist gerade etwas abgehört. Ich bin nur schon mal mit meinem Ex im Seilpark gewesen. Oh, das ist auch eine cringe Story, Mann. Das hätte ich gar nicht reinpacken in die Podcast-Folge über meine erste Liebe. Auf jeden Fall, wir sind zusammen dort im Seilpark gewesen. Und dann hat es so, also ich weiß nicht, für die, die kennen, den Natzmannig, dann hat es so eine Station, wo wie ein Freefall ist und das ist vielleicht so 10 Meter. Und es ist nicht so, dass du wirklich runtergehst, sondern du fährst eigentlich so langsam runter, aber du bist halt gleich in der Luft. Nein, was heisst 10 Meter? Nein, niemals. 2-3 Meter. Irgendwie so. Und ich hatte so Panik. Zuerst ist eben er runter und ich bin also da oben und ich bin etwa eine halbe Stunde lang
nein, vielleicht sogar länger dort oben gewesen, am Brüllen. Sein Vater und er die ganze Zeit mir am Mut machen, komm, spring, du schaffst das, wir sind da, bla. Und ich bin so gottlos zusammenbrechen. Ich glaube, ich hatte Panikattacke, so ein bisschen, würde ich schon fast sagen. Nachher hat er dann den ganzen Parkour machen zu mich. Warte, ich muss nüssen. Gesundheit. Zu mich nachher dort holen und irgendwie, ich weiß nicht, wenn ich schon vor dem Angst habe, wie wollte ich bitte Paragliden gehen? Ich weiß es nicht. Aber eben, stellt euch kurz vor, ich werde von einer Firma angefragt und ich bekomme die Möglichkeit, um das for free zu machen. Und besser gesagt, also klar, ich muss Content dazu machen, aber ich komme ja sogar noch Geld dafür über. Also ich komme Geld dafür über, dass ich Paragliden gehe. Und dann bin ich schon so, ja, eigentlich wäre es mega dumm, wenn ich es nicht machen würde, weil jede Person würde es doch annehmen. Ja, ich weiß nicht, ob das jetzt schlau oder dumm war, aber so eine Möglichkeit zu bekommen, bekommt nicht jeder. Und irgendwie bin ich so mega eigentlich muss ich das mega schätzen und ausnutzen, blöd gesagt. Und ich weiß nicht, ich schätze es auch mega, aber ich habe so Angst. Ich weiß nicht, es ist jetzt, zum nachher kurz darauf Schluss kommen, es ist verschoben worden wegen dem Wetter. Und jetzt habe ich es immer noch so vor mir, ich glaube am 16. Dezember gegangen, ja, am 16. Dezember. Und ich habe so Panik. Ich weiß nicht, wie ich das schaffe. Du bist einfach so mega, mega hoch in der Luft. Oh Gott, ich stelle mir das so schlimm vor. Ich will mich eigentlich gar nicht mega reinsteigern, aber es nimmt mich mega Wunder. Ich glaube, ich mache das als Abstimmung. Würdet ihr for free oder sogar für Cash Paragliden? Also das heisst, für die das nicht wissen, du bist auf einem Berg und du hast halt so einen Typ hinter dir, so einen Profi oder eine Frau, der hinter dir quasi ist. Und du bist, glaube ich, vorne dran oder oben oder irgendwie so, das weiß ich nicht ganz. Und dann rennen wir so zusammen vom Berg quasi, einfach den Berg runter, bis wir einfach in der Luft sind und dann fliegen wir halt so eine halbe Stunde oder so. Einfach in der Luft, ihr hängt einfach irgendwo in einem Sack, irgendwo in der Luft oben. Genau, würdet ihr das machen? Das nimmt mich sehr wunder. Vor allem, gut, das ist halt eine schwierige Abstimmung, weil es würde mich wundern für die Höhenangst haben, weil für die keine Höhenangst haben und Bock haben, um das zu machen, die würden es ja safe machen. Ja, aber ich bin sehr gespannt, was ihr werdet sagen. Voll, ich würde sagen, das ist so alles, was ich so ein bisschen euch erzählen wollte. Es ist halt wieder mal ein bisschen eine kürzere Folge geworden, aber es ist, glaube ich, nicht so schlimm. Genau, danke vielmals fürs Zuhören. Ich hoffe, nächste Woche ist wieder ein krasses Thema. Ja, ich werde, falls ihr die Podcast-Folge heute hört, wenn ihr sie morgen hört und übermorgen und in einem Jahr, ist alles easy, ich werde heute endlich, nach Jahren, wieder mal ein YouTube-Video aufladen. Ja, und zwar so ein kleines Lebensupdate. Sie hat sich ja sehr, sehr viel im Leben verändert, mit Studium, Ausziehen, alles. Also, und ich habe jetzt einfach mal in einem YouTube-Video alles mal so ein bisschen erklärt, wie, was, wo, gerade halt für Leute, die mich jetzt, also wirklich, keine Ahnung, ich bin halt auf YouTube seit 3 Monaten nicht mehr aufgeladen und ich glaube, die mich nur auf YouTube verfolgen, die haben ja gar nicht, die werden den Kulturschock gehabt, dass ich da einfach mein Leben komplett schnell um 180 Grad gedreht habe. Voll, also es würde mich mega, mega freuen, wenn ihr mein YouTube-Video noch anschauen. Lasst ein Like da oder unterschreibt in den Kommentaren, dass ich von meinem Podcast komme, die OGs. Genau, ja, dann wünsche ich euch noch einen wunderschönen Tag. Und für die, die schlafen gehen, ich wünsche euch eine wunderschöne Nacht. Und wir hören uns nächste Woche wieder. Tschüss!